Import von Schülerinnen und Schülern. Wir benötigen zum Import von Schülerinnen eine CSV-Datei, welche zum Beispiel aus der Schulverwaltung oder einer Tabellenkalkulation kommen kann. Dabei müssen zumindest die Spalten Vorname und Nachname vorhanden sein. Weiters sind die Spalten Benutzername, Passwort und E-Mail-Adresse möglich, aber nicht unbedingt notwendig. Insgesamt ist das System sehr flexibel. Es geht aber am einfachsten, wenn die Spaltenüberschriften gleich die richtigen Bezeichnungen haben. Ich logge mich mit meinem Account ein und klicke auf den Menüpunkt Klasse. Links unten finde ich nun die Funktion Schüler und Schülerinnen importieren. Hier bitte klicken. Nach der Auswahl einer CSV-Datei kann diese einfach eingelesen werden. Hier wäre es auch möglich, ein bestimmtes Trennzeichen auszuwählen. Das kann aber auch erst später geschehen. Nun klicke ich auf die Schaltfläche Datei hochladen. Auf der neuen Seite sind nun alle Schülerinnen und Schüler sichtbar. Gegebenenfalls können noch die Spaltenzuordnungen oder das Trennzeichen korrigiert werden. Sobald ich etwas umstelle, erkenne ich die entsprechenden Änderungen. Ich bestätige anschließend mit OK und sehe die Vorschau des Imports. Falls ich kein Passwort bzw. keinen Benutzernamen ausgewählt habe, wird angezeigt, welche Vorschläge das System automatisch generiert hat. Hier kann ich auch auswählen, ob ich den Import in eine vorhandene Klasse ablegen oder in einer neuen Klasse erstellen möchte. Zum Schluss kann ich mit der Schaltfläche Importieren den Vorgang abschließen. Sollte ich mit dem Ergebnis nicht zufrieden sein, kann ich nach Abschluss des Importvorganges in der Klassenliste alle Daten wieder ändern. Viel Erfolg damit!